Herzlich willkommen bei Kachelofen Steuße. Wir sind Ihr erfahrener Hafnerbetrieb in Gnas. Bei uns erhalten Sie Kachelöfen und Keramik zum Wohlfühlen. Von Kaminen, Bädern, beheizten Wänden und Bänken bis zur Wand-, Boden- und Hofgestaltung. Auf Bestellung erhalten Sie auch individuelle Töpferware, Gefäße, Gartenkeramik und vieles mehr. Unsere Stärke liegt in der handwerklich perfekten Ausführung der farblichen Schattierung großflächiger Kachel- und Fliesenbilder. Mit unserer jahrzehntelangen Erfahrung und viel Experimentierfreude können wir auch ausgefallene Kundenwünsche erfüllen. In den letzten 30 Jahren konnten sich mehr als 1500 Kunden über einen Original-Steußer Kachelofen freuen. Vielleicht bald auch Sie. Wir freuen uns auf Ihren Besuch.